Hallo meine Freunde, herzlich willkommen zu meinem Videoblog Nummer 206. Ja, es ist Nikolaustag und ich hoffe, eure Stiefel waren so richtig gut gefüllt heute Morgen. Ich habe leider keine Stiefel, also ich konnte nichts rausstellen, Schuhe, naja, okay, muss sowieso abnehmen. Scheiß Süßigkeiten. Ja, schönen Nikolaustag euch allen. Ja, Videoblog Nummer 206. Ich singe heute einen Song von Swedish House Mafia. Ja, was gibt es über die TSG Hoffenheim zu sagen? Wir haben einen neuen Trainer. Markus Babbel musste leider gehen. Ich habe den persönlich sehr, sehr gemocht, aber naja, es hat nicht mehr funktioniert. Sei es mit Teil der Mannschaft und ihm, dass sie sich nicht mehr verstanden haben, sei es keine Ahnung. Ich weiß es nicht. Auf jeden Fall gehen wir jetzt in ein neues Zeitalter, in ein, äh, unser Interimstrainer. Frank Kramer wird erstmal weitermachen und mal sehen, was jetzt mit Hoffenheim wird. Ich glaube, jetzt geht es wieder bergauf und ich hoffe, dass es wieder bergauf geht. Vielleicht auch mit einem ganz neuen Trainer, wenn, äh, der dann im neuen Jahr vorgestellt wird. Mal gucken. Ja, Swedish House Mafia. Don't you worry, child. Heißt der Song, den ich euch heute singe. Und, äh, das heißt, gehen wir mal ganz weit in unsere Kindheit zurück. Und, wenn unser Vater gesagt hat, Kind, ich beschütze dich. Es geht alles gut. Hab keine Angst, hab keine Sorgen. Gott hat einen Plan für dich. Und, äh, es geht nichts anderes in diesem Lied. Und, um den ersten Liebeskummer und bla bla bla. Ja. Don't you worry, child. See, heaven's got a plan for you. Der ist für euch. Videoblog Nummer 206. There was a time I used to look into your father's eyes In a happy home I was the king I had to go and throw Those days are gone Now the memories are on the wall I hear the songs from the places where I was born Upon a hill across a blue lake That's where I had a first heartbreak I still remember how it all changed My father said Don't you worry, don't you worry, child See, heaven's got a plan for you Don't you worry, don't you worry now Yeah Worry, don't you worry, child See, heaven's got a plan for you Don't you worry, don't you worry now There was a time I met a girl of a different kind We ruled the world I thought I'd never lose her out of sight We were so young I still love her now and then I still hear the songs Reminding me of a friend Up on the hill across the blue lake That's where I had my first heartbreak That's where I had my first heartbreak I still remember how it all changed My father said Don't you worry, don't you worry, child See, heaven's got a plan for you Don't you worry, don't you worry now See, heaven's got a plan for you Don't you worry, child See, heaven's got a plan for you Don't you worry, don't you worry, child Sie haven't got a plan for you Ja, don't you worry child, Swedish House Mafia Ja, in diesem Sinne wünsche ich euch, meine Freunde, einen super Start in diesen Tag Einen tollen Nikolaustag, macht's gut, haltet die Ohren steif und passt auf euch auf Und ich wünsche mir persönlich für unsere TSG 1899 Hoffenheim am Freitag beim Auswärtsspiel beim Hamburger SV Ciao, einen Sieg, einen Dreier und dass die Jungs endlich mal wieder befreit und mit voller Selbstvertrauen heimkommen Denn nächste Woche haben wir ein ganz schweres Spiel gegen die Borussia aus Dortmund Aber die haben wir ja schon oft besiegt, auch ohne Beschallungsaffäre In diesem Sinne wünsche ich euch eine coole Zeit, passt auf euch auf, macht's gut Haltet die Ohren steif, bis zu meinem nächsten Videoblog, euer Rainer, ciao